Diese Affirmationen für den Abend sollen dir helfen, den Tag positiv abzuschließen und ohne Altlasten in den Schlaf zu gleiten, um morgen einen neuen Tag beginnen zu können. Vielleicht möchtest du die Affirmationen kurz vor dem Einschlafen hören, dann liegst du jetzt bestimmt schon in deinem Bett. Oder du möchtest dich damit auf den Abend einstimmen und hast es dir irgendwo anders ganz bequem gemacht. Du kannst die Affirmationen mit geschlossenen oder auch mit offenen Augen hören. Wenn du möchtest, dann schließe jetzt gerne deine Augen. Atme tief in den Bauch ein und lang wieder aus. Komme zur Ruhe. Lass los und entspanne dich. Atme noch einmal tief in den Bauch ein und lang wieder aus. Komme im Hier und Jetzt an. Lass den Atem nun wieder ganz normal fließen. Konzentriere dich für ein paar Atemzüge aufs Ein- und Ausatmen. Sollten Gedanken kommen, dann lasse sie wie Wolken vorüberziehen. Halte nicht an ihnen fest. Konzentriere dich dann einfach wieder auf meine Worte. Ich liebe und akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin wertvoll. Ich bin unabhängig von der Meinung anderer Menschen. Ich bin dankbar für alles, was ich heute erleben durfte. Ich bin stolz auf das, was ich heute alles geleistet habe. Ich bin wichtig. Ich lasse los. Ich verabschiede alles, was überflüssig geworden ist. Liebe und Harmonie erfüllen mein Leben. Ich bin umgeben von positiven Menschen. Schlaf ist ein natürlicher Prozess, den ich jede Nacht genieße. Ich schließe meine Augen und wache am nächsten Morgen erfrischt und revitalisiert auf. Ich liebe und akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin dankbar für alles, was ich heute erleben durfte. Ich bin stolz auf das, was ich heute alles geleistet habe. Ich bin wichtig. Ich lasse los. Ich verabschiede alles, was überflüssig geworden ist. Liebe und Harmonie erfüllen mein Leben. Ich bin umgeben von positiven Menschen. Ich habe alles, was ich brauche. Ich lasse los. Schlaf ist ein natürlicher Prozess, den ich jede Nacht genieße. Ich schließe meine Augen und wache am nächsten Morgen erfrischt und revitalisiert auf. Ich liebe und akzeptiere mich so, wie ich bin. Ich bin wertvoll. Ich bin unabhängig von der Meinung anderer Menschen. Ich bin dankbar für alles, was ich heute erleben durfte. Ich bin stolz auf das, was ich heute alles geleistet habe. Ich bin wichtig. Ich lasse los. Ich verabschiede alles, was überflüssig geworden ist. Liebe und Harmonie erfüllen mein Leben. Ich bin unabhängig von positiven Menschen. Ich bin unabhängig von positiven Menschen. Ich habe alles, was ich brauche. Ich lasse los. Schlaf ist ein natürlicher Prozess, den ich jede Nacht genieße. Ich schließe meine Augen und wache am nächsten Morgen erfrischt und revitalisiert auf. Wenn du jetzt einschlafen möchtest, dann lasse dich jetzt einfach in den Schlaf gleiten. Wenn du deinen Abend noch ein wenig genießen möchtest, dann atme jetzt noch einmal tief in den Bauch ein und öffne beim Ausatmen einfach wieder deine Augen. Abonnieren!